Bedeutet, ich kann jetzt mit meine Einheiten rubberfahren. Ohne dass mir einer umbringt. Zudem warten da hinten auch noch so Fahrzeuge, gell? Die kann man ebenfalls erobern. Jagen wir ein paar Feinde hinauf. Was liegt an? Wie Sie wünschen. Jetzt wart einmal. Meine Ranger, die bleiben mal da hinten, gell? Los geht's. Zur Sicherheit. Ich habe alles gesehen. Wie Sie wünschen. Schon unterwegs. Wie Sie wünschen. Das. Und da hampeln grad noch die umeinander. Ja, wart einmal. Ich brauch meine Scharfschützen. Bleiben nur zwei. Und das war's. Hoffentlich sieht mich keiner. Gleich wieder in Deckung. Ich bin perfekt. Und den Rest kann eigentlich der Kommandobot machen, oder? Das ist da hinten. Gehört mir. Ja, gut. Auf jeden Fall beseitigt. Auf in den Kampf. Das heißt jetzt, wir könnten die Dinger besetzen. Und dafür brauch ich zwei Freiwillige. Das, die zwei da. Suchen und zerstören. Und lasst euch grad nicht abknallen, gell, Buam? Ich werd allerdings grad den Panzer und den Mikrowellenpanzer besetzen. Das Ding brauch ich nicht da. Einsatzbereit. Ja, pass mal auf. Er geht da rein. Position ein. Wir sind die Besten. Und er da geht da rein. Hier bin ich. Mit dem Mikrowellenpanzer hat man einen großen Vorteil, gell? Der Panzer hat zwei Modi. Er kann vor sich ein Mikrowellenfeld erzeugen, das Cyborgs augenblicklich vernichtet. Darüber hinaus ist er in der Lage, Gebäude mit einem gezielten Mikrowellenangriff zu deaktivieren. Genau, Alter, das wollt ich auch sagen. Der Vorteil ist, der Panzer kann Gebäude lahmlegen. Ja, pass auf. Wellengeneratoren aktiviert. Das schaut ja so aus. Sag das. Jetzt haben wir's lahmgelegt. Das heißt jetzt, mein Kommandobot kann das zerlegen. Unser Kommandobot ist entdeckt worden. Das macht nix. Das tut nix, Baby. Der macht das Kleinholz. Sag das. Ebenfalls zerstört. Geheimlager. Muss weg jetzt. Euch werde ich's zeigen. Was ist das? Ein Kampfbus? Der ist dabei für ihn. Poliert und bereit. Ja, warte mal. Ganz cool. Energiekupplung optimiert. Ach so, den kann ich nicht lahmlegen. Das heißt, den muss ich so beschießen. Werden wir bedroht? Jetzt nehmen wir noch eine Hellfire-Drohne. Ich sehe alles. Meine Scharfschützen rücken auch schon mal, ja? Die brauch ich nämlich noch. Da haben wir nämlich noch zwei Raketenboots, einen Radarwagen und zwei Kampfbusse. Zudem die Kommandozentrale. Oh. Ich sehe alles. Ja gut, Kumpel. Ich hinterlasse keine Spur. Schnapp dir mal die Herrschaften. Poliert und bereit. Ich sehe alles. Ja, Sir. Das war er. Freies Schussfeld. Oida, geh in Deckung. Alles klar. Das moin ich war keine gute Idee, ha? Mit Vergnügen. Da kommt der Paladin. Der kann das. Werden wir bedroht? Wir kämpfen für den Frieden. Einheit verloren. Was war das? So, mal schön. Poliert und bereit. Ja, der weiß er, ha? Jetzt hab ich einen Paladin gegen einen Kampfbus verloren. Ja, das ist normal, ha? Ich mein, der Panzer ist stärker als der Kampfbus, aber da hab ich mich scheinbar getäuscht. Dafür hab ich gleich die Kommandozentrale. Das ist auch was wert. Das dauert grad ein bissel, gell? Die steckt ein bissel mehr ein. Jetzt gehn ma wieder. Jawohl. Unser Kommandobot ist entdeckt worden. Oida, geh in Deckung. Dieser blöde Kampfbus, gell? Ich schieße auf alles. Ja, sag mal, wie viel laufen da noch rum, ha? Keiner mehr. Was liegt an? Oder mach ich das mit dem Ding, ha? Machen ma so. Der kann ja nicht schießen, gell? Halb so schlimm. Leck das. Unser Kommandobot ist entdeckt worden. Jetzt nimmer. Jetzt wart einmal. Jetzt hab ich. Da rum warren die Panzer noch gehen, gell? Die haben wir noch. Auf in den Kampf. Man weiß ja nie. Ich sehe alles. Das heißt, die gehen jetzt alle da oben. Also da oben. Finden mich nie. Ganz ruhig. Wo geht's hin? Werden wir mal dahinter schauen. Ich kenne mich aus. Ja? Seid ihr einsatzbereit? Ich habe alles gesehen. Wellenlängen kalibriert. Der Mikrowellenpanzer, wart einmal. Den setzen wir mal auf die 6, ha? Moduliere Bandbreite. Dann ist er mal gleich im Griff. Leck das. Auf der 6 ist er. Dann hab ich ihn griffbereit. Ganz cool bleiben. Da war noch der Radarwagen. Aber das ist kein Problem. Jetzt muss ich grad, wart einmal, ich brauch meine Ranger. Wir müssen das Gebäude räumen. Mit dem Kommandobot räum ich das Ding weg. Unser Kommandobot ist entdeckt worden. Oh. Zeig, was du kannst. Das ist zu leicht. Leck das, ist schon weg. Und sie ballern, aber zwecklos. Soll ich vorausgehen? Der Problemlöser ist hier. Warte auf weitere Befehle. Also mal. Sie ballern wie die Weltmeister. Los geht's. Was liegt an? Ich bin perfekt. Leck das, wieder geheilt. Und jetzt werde ich die Stellung zerstören. Und da hinten kann ich noch so ein Panzerding einnehmen, gell? Da hinten kann ich noch so einen Mikrowellenpanzer einnehmen. Zu dem Paladine. Ich hab noch drei Männer. Ja, pass auf. Er geht da rein. Den da tu ich da rein. Und die zwei heben wir auf, gell? Das Problem is, ich hab zu wenig Männer. Scheiße. Ich nemm zwo Raketenwerfer. So mal. Die bauen schon wieder, ha? Ja, pass auf. Der geht do rein. Und der do geht do rein. Wellenlängen kalibriert. Und meine Paladine setzen wir auf die 7. Jawohl. Bin unterwegs. Das heißt, ich hab schon einige Einheiten, gell? General, die IBG weiß, dass wir hier sind. Gehen Sie also mit äußerster Vorsicht vor, wenn Sie den Kommandobot über dem Geheimlabor in Stellung bringen. Alter, kein Problem, gell? Bisher hab ich noch alles unter Kontrolle. Mikrowellensender bereit. Ja, pass auf. Aktiviere Energiefeld. Den schalten wir aus. Ich habe alles gesehen. Weg das. Keine Verstärkung mehr. Und das heißt jetzt? Das ist zu leicht. Vorwärts, Kommandobot. Der darf das Ding terminieren. Und weg mit dem Tunnel. Ich bleibe anonym. Energiekupplung optimiert. Der schaltet jetzt das Ding aus. Mikrowellensender bereit. Ich habe alles gesehen. Hey, er ballert. Ich bleibe anonym. Tödliche Effizienz. Also einmal. Du Hund, du. Euch werde ich's zeigen. Die Stellung ist Schrott. So, jetzt kommt der Tunnel noch dran. Ah, da ist noch einer, schön. So, Stellung. Wellenlängen kalibriert. Ich habe alles gesehen. Komm schon. Ich glaub, das schaffen wir so auch, oder? Mikrowellensender bereit. Das Ding da. Wellengeneratoren aktiviert. Ich habe alles gesehen. So mal. Komm schon. Zeig, was du kannst. Und das ist der Tunnel. Nicht, dass da wieder Verstärkung auftaucht. Das wird mir nicht so recht. Wir brauchen ihn doch. Energiekupplung optimiert. Starte Mikrowellenangriff. Hier bin ich. So, meine Einheiten. Geht's einmal, Olivera. Alles klar. Immer bereit. Meine Ranger. Unterwegs. Warte auf weitere Und meine Paladine. Unterwegs. Göttliche Effizienz. Er gehört mir. Jetzt ist die Frage, wie komme ich da hinten? Was liegt an? Unser Kommandobot. Okay, ich bin auf dem Berg. Sag Bescheid, wenn du fertig bist, Blackbot. Dann lasse ich das Labor auf Nimmerwiedersehen verschwinden. Ich habe die Daten. Jetzt, Kommandobot. Wow, schön. Er löst eine Lawine aus. Okay, wir gewinnen durch die Gewalt der Natur. Okay, wir haben mit den wenigen Einheiten die Aufgabe erfolgreich abgeschlossen. In der nächsten Mission werden wir allerdings wieder eine Basis bauen. Bis dann und Servus.